Leute, was geht? Heute habe ich den zweiten FNCS Qualifier mit Jamal aka Amarcom Call gespielt. Erste Runde hatte ich direkt dank meinem Ehrenbruder Anbieter Vodafone ein Disconnect. Grüße gehen nicht an euch raus. Mittelfinger an die Hamburger Polizei, weil mein Freund war Razzia. Nein, auf jeden Fall. Digga, mein Gott, grüß der Drecksanbieter, ich werde hier umziehen. Das ist wirklich, ne, also so kannst du nicht streamen. Deswegen, falls die Leute sich fragen, wieso ich gestern das nicht gestreamt habe, so, vielleicht kann ich heute streamen oder am Montag den Cash gab, aber nur Gott weiß, nur Vodafone weiß. Falls ihr gerade Mitarbeiter von Vodafone zuschaut, ihr habt wirklich das schlechteste Internet und ich hoffe, dass alle meine Abonnenten bei euch einfach den Vertrag kündigen und zu Telekom oder O2 gehen, weil das sind die besten Anbieter, die es gibt. Ne, ich bin so sauer auf die, aber ja, gebt es euch einfach. Lasst ein Abo da, lasst ein Like da und naja, okay, eh keiner abonniert mehr diesen Kanal. Junge, sind gefühlt im halben Jahr nicht mal 100 plus Abos bekommen. Folgt mir deswegen lieber auf Twitch und tragt Creator Code, Dings, wie wir es im Itemshop ein, dass mein Hund und meine Katze Essen bekommen. Kann ich mal was droppen? Ich kann mich nicht bewegen, ich höre ihn, er hört mich nicht, ich bin noch in-game und jetzt pushen die ihn und ich kann nichts machen. Das ist so geil, es ist so geil, es ist so verdammt geil, es ist so verdammt geil, es ist so verdammt geil, ich hab ein 1100er Ping. Jumphead, alles weg, ohne Grund, ohne Grund, ohne Grund einfach. Alles weg, ohne Grund. Ohne Grund, 1100er Ping. Wie kann man so hart gegrieft werden, ohne Grund, was hab ich gemacht, man? Was hab ich gemacht, dass ich so gefickt werde? Ja und, also wirklich, also wirklich, also wirklich, also wirklich, was hab ich gemacht, dass ich das verdient hab? Was hab ich gemacht? Internet funktioniert die ganze Woche, dann 15 bis 18 Uhr, wenn FNCS ist. Davor, wir spielen eine Custom-Runde, wir holen 10 Win, 10 Kill-Win. Genau wenn, Digga, es ist wirklich, es ist wirklich, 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 das kannst du dir nicht ausdenken. Das kannst du dir einfach nicht ausdenken, wie viel Pech ein Mensch in seinem Leben haben kann. Das kannst du dir einfach nicht ausdenken. Das kann man sich nicht ausdenken. Das kann man sich verdammte Scheiße nicht nochmal ausdenken, Mann. Das ist jedes Mal dieselbe Scheiße. Jedes verfickte Mal. Hurensohn Vodafone, Hurensohn. Das kannst du dir wirklich nicht ausdenken. Ich will nicht spoilern, aber gebt euch, wie ich dieses Game jetzt, Solo vs. Duo, geklatscht hab. Einfach zu heftig. Ich bin 1HP. Aber ich bin, ich überlebe. Oh. Bist du free? Ich hab einen, ich hab einen hier oben mit Sniper. Finish, finish, finishen. Du musst ihn jetzt finishen. Hab, hab, hab. Hast du ihn? Na, free. Komm mal, komm mal, lass pein, lass pein. Komm mal, lass pein. Lass pein. Lass pein. Lass pein. Lass pein. Du musst ja zu mir kommen. Du brauchst du mal hinter dir zu. Ich küsst doch dein Herz. Bist du drin? Ja, ich bin da. Ich bin da. Okay, warte. Kommt zu mir, komm zu mir, komm zu mir. Wo bist du? Hier. Ich bin da. Komm mal. Knock, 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 knock. Start, ich bin bei dir. Ich bin hier. Ich hab mir reingebracht. Sag. Ja. Jetzt nimm dir alles. Nimm dir alles. Ja, ich tu meine Dings. Ah, ja weg. Oh, warte, komm mal. Alles gut. Alles gut. Komm mal. Jetzt einfach rein, rein, rein. Komm mal, komm mal. Bist da. Ja, ich bin bei dir. Komm mal. Junge Jamal! Ich helfe dich, ich helfe dir. Ja komm, komm hier rein. Das heißt, hilf dich. Achso, du brauchst hier nichts. Mach noch eine Box. Bro, bitte tu mir einen Gefallen und baue nicht immer, als ob du Solo spielen würdest. Dead, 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 dead. Hier sind noch Splashies. Wir dumpen. Wir dumpen, okay? Ja, mach. Warte, komm mal, komm mal, wir jumpen gleich hier. Komm mal. Wir recyceln, okay? Ja. Komm mal. Die sind echt nicht gut. Jamal, die Runde müssen wir gewinnen. Komm mal, komm mal, komm mal, bist du bei mir? Ja, ich bin bei dir. Siehst du mich? Ja, ich sehe mich. Okay, komm mal, wir gehen ein bisschen in den Mitteln. Hier, hier, Metallroll, okay? Ja, ja, ja. Komm rein, komm rein. Wieder ausgebaut. Oh mein Gott. Ich bin draußen. Wo bist du genau? Ich komm rein zu dir. Warte, ich bin draußen. Ja, nice, nice, nice. Wenn du jetzt zu mir, cut free. Komm mal. Das ist echt Katastrophe, Digga. Komm mal. Komm mal, komm mal. Gib mir alles, gib mir alles. Alles was hast. Zieh dich aus. Schau mal hier nach unten. Komm mal, komm mal. Komm mal, komm mal. Hier, rechts, rechts, rechts. Hier unter uns, unter mir. Hier, hier, hier. Hier. Es geht wieder zurück, Sam. Es geht wieder zurück. Ja. Lass ihn die Leute. Nein, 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 nicht rein. Komm mal. Das ist ja alles untertatt, ne? Alles untertatt. Schau, schau, schau. Komm mal, komm mal. Das ist ja alles untertatt. Das ist ja alles untertatt. Ah, okay. Komm mal, komm mal. Oh mein Gott, komm mal. Komm zurück, komm zurück. Warte. Ist das untertatt? Ja, ist unser. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Komm mal, komm mal. Komm mal, leise, leise. Hier. 1, 1, 1. Er ist da, er ist da. Er muss hier raus. Hier unten ist er. Simon, hier unten ist er. Ja. Nein, das ist ein anderer. Komm mal, Simon. Ich bin bei dir. Bin bei dir. Bin bei dir. Bin bei dir. Komm raus. Komm raus. Ich muss jetzt gucken, wo die nächste Zone ist. Ja. Es geht hier lang. BFB macht zusammen kaputt. Nein. Nein, nein. Komm mal, ich gehe ganz runter. Simon, ich bin ganz, ich kann dir alles. Egal, egal. Ich bin alleine. Du bist gerade top. Was bist du top? Top, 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 top. Du hast alles. Chill einfach. Chill einfach. Top 11, top 11. Chill, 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 chill. Du hast drei Flop. Du kannst eins fucking ziehen. Bei meiner Karte liegt alles. Du kannst vier Flopper bei meiner Karte, wenn du kannst. Ich bin zu überfordert dafür. Ich bin zu überfordert dafür. Top 9, top 10. Hinter dir. Egal. Geh rein. Geh rein. Ein Flopper. Kicks. Geh rein, geh rein. Nice, nice. Wichtig. Jetzt boxe, boxe einfach. Nice, nice. Jetzt chill, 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 chill. Nice, nice. Top 7 Situation. Bleib da, bleib da. Genau da. Nice, nice. Jetzt mach dein Wall. Nice, nice. T-T-T. Nice, nice, nice. 7, du bist der Beste. Geh, geh, geh. Geh. Oh mein Gott, nein. Let's go, Jogi. Nice, Digga. Let's go, Jogi. Hey, ich hab fünf kills gemacht. Ich bin der Beste, Digga. Nice, nice. Oh mein Gott, let's go. Oh mein Gott. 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 Du hast mir nicht gesagt, ob die gepattet sind, Bruder. Doch, doch, doch. Hier unter dir. Deine Treppe, unter deine Treppe ist das. Ja, ich bin tot. Aber bist nicht. Doch, bin ich, Digga. Sag mir halt, dass dort ein Pad ist. Na, ich sag, komm, ja. Ist das doch logisch, dass dann pädelt. Schön. in los in refresher nice the sound was so nice Nice, nice, nice Markiert ihr so Oh mein Gott Splashes, Splashes vergessen Nein, nein, nein Ja, GG's Du hast gut Punkte gut 10 Punkte, wie ich gesagt 54, nice, nice Bro, die unter mir machen mir Angst, Jamal Die machen nix, die fokussieren sich grad Oh mein Gott, vor mir Splashes und alles Ich weiß nicht, ob das Bait ist Ich geh schnell holen Oh mein Gott, Simon, bisschen risky Komm zurück, komm zurück Du bist geistig, Junge Wie's lasst du, wie's lasst du Splashes? Einen Ich hab bisschen Brick Wieder für dich Und ich hab full Holz Nimm Holz und Brick, Jamal Komm, mach jetzt keine Harakids, bitte Komm, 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 fokussier dich hier Rotation, 20 Nein, Jamal, Mann Ich hab doch gesagt, mach keine Faxen Digga Komm, heal mich Jamal Ich muss weg, ich muss weg, glaube ich Ich muss weg, ich muss weg, glaube ich Nein, bitte Die waren so chillen, Bruder Du hast Jumped, gleich geht Moving los Bau aus, bau aus, bruder, bau aus Die werden nicht aufhören Wir waren so chillen, Bruder Das weißt du selber Ich weiß Mach hier mal Ja Ja Minimum Alles gut, wir haben 5 Punkte gemacht Alles easy, aber bitte, wenn du Ich schwör, ich lass dich alleine in der Box Ich, ich bau mich dann einfach nur noch ein Weil ich hab keine Lust mehr vor Moving zu sterben Da runter, Bro Komm her, komm her Hier Komm her, komm her Bist du bei mir? Ja, ich bin bei dir Bist du bei mir? Hinter dir Ja, Digga, Mann, Mann Warte, ich komm her, ich komm her Ich bin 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 100% dead Warte, ich kann mir ein Fisch Ich hab ein Jumped, ne? Ich hab ein Jumped Ich kann nichts machen, Digga Ich kann nichts machen Es war halt, keine Ahnung Gerne All Placement Punkte Jetzt bauen, jetzt bauen Über dir, über dir, Bruder Oh mein Gott Fische, Fische Splash dich full, splash dich full Splash dich full Er geht Na, er wurde, er wurde gecrackt Naja, pass auf, der läuft in ihn rein Schön Eins nach oben, genau Du hast Siphon, Heartmats und full Oh mein Gott, du musst bauen Du musst bauen, du musst bauen Runter, drop, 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 drop Ein Splashy und einen Fisch hast du noch Spiel bisschen Zone aus Splash dich und dann Fisch Du musst da hoch, du musst da hoch Okay, warte, ich markiere dir Zone Sehr stark, Jamal Hier ist Zone Du kannst 14 mal mit Wood bauen Stay bisschen in Zone Für die Placement Punkte mit Fisch Einmal kannst du in Zone stayen Schön Fisch, gönn dir Fisch Komm, Top 8, fast Zwei Duos nur Zwei Duos, Rest Solo Solo Cash, gab rechts von dir Pass auf Du musst weg da, du musst weg da Sehr schön, sehr schön Ah, schade, Top 6 Gut so, gut so Oh, 78, nice Nice, nice, nice Du hast gut Punkte geholt Ey, Bruder, das war so schlimm Du bist gerannt Bro, ich hab dich verloren Auf einmal Mach die Pyramide, bitte Editiere die Pyramide Hier Hier, hab Wir fahren jetzt einfach die ganze Zeit durch Ja, ich verschwembe mein ganzes Holz Nein, chill, chill Scheiß nicht rein, Bruder Wie fährst du? Nein, nein, chill, wir fahren nur durch Die ganze Zeit schon Alles gut, alles gut Gleich aussteigen, oder? Ja, chill, du musst uns aber eine gute Posi sichern Komm her, komm her, komm her Hier Bist du bei mir? Ja, mach auf, mach auf Warte, ich muss, ich muss schaden Komm her, komm her Komm her, komm her Du musst jetzt bitte zu mir kommen Ja, du, man, Digga, bau doch einfach, Bruder Ich bau doch, Digga Ich bin hier free, ich bin free, Tab Einfach, du hast wieder Keine Ahnung Keine Ahnung, wo du bist Herrlich Ja, es geht wieder zurück Du, ich bin über dir, ich bin über dir Ja, ich bin tot Ich bin free Nein, Digga, ich bin wieder tot Ich bin wieder tot Du bist gesprungen, ohne zu bauen Wieso baust du da nicht den scheiß Boden, Bruder? Wenn ich bauen würde, würde ich nicht mal drauf kommen, ne? Maybe dead, Digga, weil Surge ist Scheiße Das ist so, BG-Gim Sieben Leute müssen sterben Stark Pass auf, die werden zu zweit nicht rein Schau auf Hi Ja, zwei Leute müssen sterben Ich bin dead Wir müssen jetzt alles Tigger, nein Ich sag dir ganz genau, wieso ich gestorben bin Du hast da keinen Dings Boden gebaut Du bist einfach gerannt Du könntest da nicht drauf gehen, wenn ich Ich bin seitlich drauf gejumpt Doch, Bro, entweder eine Treppe oder einen Boden, Bruder Irgendwas Du bist da entlang gelaufen Ohne was zu sagen Du bist einfach random auf einmal gesprungen Und ich wusste es nicht, Bruder Du sprintest und dann springst du auf einmal Und ich sehe es halt nicht, weil ich hinter dir bin, Bruder So weißt du, wir haben genug Metz Wieso baust du nicht? Küsst doch dein Herz, Digga Und mein Brick, meine Metz sind auch foolkritisch Ja, ich fett Ja, ich bin tot Ja, ich Sagen wir, wenn ich kaputt war Jetzt Aber die treffen nichts Wenn die dort immer noch chillen Er zieht immer noch dort Sohn kommt, du Hurensohn, Mann Genug, genug Ich habe nur noch einen Biggie wegen dem Bastard, Digga Ich fixe seine Was ein Notensohn, Mann Komm her, komm her Die Shit, Digga Du scheiß Opfer Du Hurensohn Komm her Wenn er weiter schießt, gell Ich find raus, wer er ist DOREN Digga Er hört nicht auf Ja, du müsstest halt selber rotieren gleich, ne? Ja, was für Fotzen, Digga Was war vor uns? Überall Er jump, hättet auf uns Que pasa, amigo Wir sind tot Hier Si, muy bien Si Boxstein, Boxstein Ich bin da Digga, wer ist der? Wer ist der, dass er mich so fokust Die ganze Zeit derselbe Bastard Jamal, Digga Jamal Das ist Katastrophe Die kommen Die kommen Die kommen Wir müssen irgendwas machen Bau, Bau Ja, dann Komm her Ich heil mich und dann fighten wir dich Hier, Medikid Nein, noch nicht, noch nicht, noch nicht Doch nicht, Bro Zieh durch jetzt Du willst sterben, du willst sterben Ja, dann mach Komm, komm Wir werden alle sterben Ich bin drin, ich bin drin, ich bin auch drin Hurensöhne, ihr Hurensöhne Wenn die neben uns jetzt Schade Habe ich noch nie so etwas gesehen Noch nie so etwas gesehen Nimmstiger Ehrlich, sehr nice Ja, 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 ja Ja. Da ist jemand voll über dir. Du schumpet, ne? Mir egal. Die Huren-Söhne. Ja, Mann, ja, Mann. Ihr seid... Ehrlich, Digga. Ja, komm, verfolg mich. Verfolg mich, du Bastard. Komm. Komm, hunte mich. Hunter x Hunter, Digga. Hurensohn. Hunter x Hurensohn. Geht rein, ja. Ich fick... Nee, Digga, ich hab keinen Bock mehr auf dieses Spiel. Ja, ja, ihr braindead Bastarde! Stirbt, Digga! Der oben auf diesem Berg hat alles gefickt. Opferkinder. Wegen einem Punkt Opferkinder, Digga. Hey, hey. Ja, ihr Opferkinder!